أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In den vergangenen Freitagsansprachen sprach ich über die Expedition von Banu Mustalik. In den weiteren Einzelheiten darüber heißt es: Als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam auf der Rückreise den Ort Naqi erreichte, entdeckte er dort mehrere Grünanlagen und einen Teich, einen Bach. Er erkundigte sich nach dem Zustand der Bäche, woraufhin ihm geantwortet wurde: O Prophet Allah sallallahu alaihi wasallam, in den Sommertagen sinkt der Wasserstand dieser Teiche. Daraufhin beauftragte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Hatib bin Abi Balta anhu, dort einen Brunnen auszugraben. Zudem gab er sallallahu alaihi wasallam den Befehl, Naqi in ein Weidegebiet umzuwandeln. Hazrat Bilal bin Haris Muzani wurde als Verantwortlicher dafür ernannt. Er fragte: O Prophet Allah sallallahu alaihi wasallam, bis wohin sollen die Grenzen des Weidegebiets reichen? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam antwortete: Wenn die Sonne aufgegangen ist, soll ein Mann mit lauter Stimme auf den Gipfel eines Berges gestellt werden. Das Weidegebiet soll bis zu dem Punkt reichen, an dem seine Stimme noch hörbar ist. Dieses Gebiet wird für die Kamele und Pferde der Muslime bestimmt sein, die für den Dschihad genutzt werden. Das waren die Grenzen. Diese Grenzen legte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam für das Gebiet fest. Hazrat Bilal sagte: O Prophet Allah sallallahu alaihi wasallam, wie lautet der Befehl für das Weiden der Tiere gewöhnlicher Muslime? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam antwortete: Sie dürfen darin nicht eintreten. Daraufhin wurde gefragt: O Prophet Allah sallallahu alaihi wasallam, wie lautet der Befehl für den schwachen Mann oder die schwache Frau, die nur wenige Ziegen und Schafe besitzen und nicht die Kraft haben, ihre Tiere an einem anderen Ort zu weiden? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam antwortete: Lasst sie ihre Tiere dort weiden. Also das bedeutet, dass nur den Armen gestattet wurde, ihre Tiere in diesem staatlich errichteten Weidegebiet weiden zu lassen. Die Reichen hingegen mussten ihre eigenen Weidegebiete anlegen, denn dieses Gebiet war ausschließlich für die staatlichen Tiere bestimmt. Dieses Weidegebiet war bis in die Zeit des Kalifats von Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar und Hazrat Usman erhalten. Danach wurde der Standort aufgrund des Zuwachs von Pferden und Kamelen verlegt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sorgte stets dafür, dass seine Gefährten fit und frisch bleiben. Zu diesem Zweck organisierte er von Zeit zu Zeit Wettbewerbe unter ihnen, durch die ihre Stärke, ihr Mut sowie ihr spiritueller und kämpferischer Einsatz gefördert wurde. Solche Wettbewerbe stärkten ihren Willen und ihre Entschlossenheit. Also es fanden sozusagen Spiele statt, Wettkämpfe statt. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam auf der Rückreise der Expedition von Banu Mustalik den Ort Naqi erreichte
organisierte er noch am selben Tag ein Wettrennen zwischen den Pferden und Kamelen der Gefährten. Das Kamel des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, Qaswa, überholte alle anderen Kamele. Auf ihm ritt Hazrat Bilal bin Rabah. Auch das Pferd des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam überholte alle anderen Pferde. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam besaß zwei Pferde. Eines wurde Lesaz genannt und das andere Sarb. An diesem Tag trat Sarb im Rennen an und Hazrat Abu Usaid Saidi ritt auf ihm. Auch dieses Pferd gewann das Rennen. An genau dieser Stelle wird auch von einem Ereignis des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in Zusammenhang mit einem Wettrennen mit seiner Ehefrau Hazrat Aisha berichtet. Im Buch Imtaul Asma steht geschrieben: Während der Reise dieser Expedition veranstaltete der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ein Wettrennen mit Hazrat Aisha. Sie hielt ihr Kleid fest bzw. richtete es, und auch der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam richtete sein Gewand, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam rannte und überholte Hazrat Aisha. Dabei sagte er zu ihr: Das war die Revanche für den Tag, als du mich überholt hast. In diesem Satz deutete der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam auf ein vergangenes Ereignis hin. Eines Tages ging der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in das Haus von Hazrat Abu Bakr. Er sah eine Sache in der Hand von Hazrat Aisha und fragte nach dieser. Doch sie lehnte es ab und rannte fort. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam rannte ihr hinterher. Doch sie war schneller als er. Das sind Ereignisse aus dem Hause des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, die der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam tat, um ein harmonischeres Umfeld im Haus zu schaffen. In jeder Handlung legte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam also ein Vorbild für uns dar. Und das ist auch ein Vorbild für jene Männer, die streng mit ihren Ehefrauen umgehen. Allama ibn al-Jawzi hat eine Überlieferung von Hazrat Aisha zitiert. Darin berichtet sie: Ich begleitete einst den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam auf einer Reise. Damals war ich noch jung, dünn und schmächtig. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte zu den Leuten: Los, startet ein Wettrennen. Also machten alle ein Wettrennen. Dann sagte er sallallahu alaihi wasallam zu mir: Komm, wir machen auch einen Wettlauf. Wir liefen und ich kam als Erster ins Ziel. Die zuvor geschilderte Überlieferung handelt wahrscheinlich von einem anderen Anlass, was bedeutet, dass solche Begebenheiten des guten Umgangs regelmäßig vorkamen. Sie fährt fort: Danach verging einige Zeit und inzwischen hatte ich etwas an Gewicht zugenommen. Wieder einmal reiste ich mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Auch auf dieser Reise sagte er zu den Leuten, sie sollten ein Wettrennen veranstalten, was sie auch taten. Dann forderte er mich erneut zu einem Wettlauf auf. Wir liefen und dieses Mal gewann er. Er lachte und sagte scherzend: Das ist die Revanche für das letzte Mal. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu hat diese Begebenheit folgendermaßen geschildert: Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hielt sich auch draußen mit seinen Ehefrauen auf. Einmal rannten der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam und Hazrat Aisha radhiyallahu anha vor den Augen des Heeres um die Wette. Also sie gingen dafür nicht woanders hin, sondern liefen direkt vor dem Heer. Der Gesandte sallallahu alaihi wasallam verlor und Hazrat Aisha gewann. Ein anderes Mal machten sie wieder ein Wettrennen, bei dem nun der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gewann und Hazrat Aisha verlor, weil sie etwas an Gewicht zugenommen hatte. Daraufhin sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam: Ja Aisha, tilka wa tilka. Also Aisha, deine Niederlage hat nun meine damalige Niederlage ausgeglichen. Kurzum, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hielt es nicht für ungehörig, sich mit seinen Ehefrauen draußen aufzuhalten. Und das, was der Islam erlaubt hat, kann nicht als Ungehörigkeit bezeichnet werden. In früheren Zeiten und auch heute noch gibt es Menschen, die einen deutlichen Unterschied zu ihren Frauen betonen wollen. Auch zeigten die Leute damals eine falsche Form von Scham, indem sie beispielsweise vorne weggingen und ihre Frauen hinter ihnen her. Sie wollen eine gewisse Distanz aufrechterhalten.
Wenn es solche Menschen auch heute gibt, dann dient diese Begebenheit als Beispiel für sie. Dies ist der schöne Umgang mit Frauen, den der Islam beigebracht und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam vorgelebt hat. Im Zusammenhang mit dieser Reise wird auch der Vorfall Ifk, also das heißt die große Verleumdung, erwähnt. Der ausführliche Bericht dazu lautet wie folgt. Auf der Rückreise von der Expedition Banu Mustalik ging von den Heuchlern eine weitere unruhestiftende Kampagne aus, bei der es sich um eine falsche Anschuldigung gegen die Mutter der Gläubigen, Hazrat Aisha, handelte, auch bekannt als der Vorfall Ifk. Zuvor wird ja auch der Vorfall am Gewässer erwähnt, als Abdullah bin Ubay versuchte, einen Streit zu provozieren. Und hiermit folgt jetzt ein weiterer Vorfall. Gemäß der erwähnten Überlieferung aus Sahih Bukhari schildert Hazrat Aisha den Verlauf des Ifk-Vorfalls wie folgt. Wenn der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam eine Reise plante, loste er aus, welche seiner reinen Gemahlinnen ihn begleiten würde. Hazrat Aisha berichtet weiter, vor einer Expedition, die er unternahm, loste er aus, wer ihn begleiten sollte. Ich wurde ausgelost und begleitete daraufhin den Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam. Dies ereignete sich, nachdem das Verschleierungsgebot bereits herabgesandt worden war. Also dieses Ereignis handelt von der Zeit, nachdem das Verschleierungsgebot herabgesandt worden war. Sie sagt, ich wurde in meiner Sänfte transportiert, so befanden wir uns auf der Reise, bis schließlich die Expedition des Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam abgeschlossen war und wir die Rückreise antraten. Als wir auf der Heimkehr in der Nähe von Medina angekommen waren, kündigte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam eines Nachts an, dass wir aufbrechen und weiterziehen würden. Ich stand auf, als die Ankündigung zum Aufbruch gemacht wurde und ging vorbei am Heer ein Stück raus, um meine Notdurft zu verrichten. Als ich fertig war, begab ich mich zurück dorthin, wo mein Lasttier stand. Auf dem Weg zurück fasste ich mir an den oberen Brustbereich und stellte fest, dass meine Halskette, die mit Edelsteinen aus Sofar verziert war. Sofar ist ein Berg bzw. eine Stadt im Jemen in der Nähe von Sanaa. Er war für seine Edelsteine berühmt. Sie sagt, dass die Kette abgefallen war. Ich ging zurück und suchte nach meiner Kette. Die Suche hielt mich auf, also das heißt, es dauerte lange. In der Zwischenzeit kamen die Männer, die meine Sänfte tragen sollten. Sie hoben die Sänfte auf und setzten sie auf mein Kamel, in dem Glauben, ich sei darin. Die Frauen waren in jenen Tagen eher leicht und zierlich. Sie waren nicht füllig und hatten wenig Körpergewicht. Es gab ja auch nur wenig zu essen. Daher fanden die Träger das geringe Gewicht der Sänfte nicht ungewöhnlich. Nachdem sie die Sänfte aufgehoben und auf dem Kamel platziert hatten, und ich war damals eine junge Frau, gingen sie mit dem Kamel los. Ich hatte meine Kette gefunden, doch da war das Heer bereits los. Nachdem sie gegangen waren, begann ich nach der Halskette zu suchen. Während ich nach der Halskette suchte, also sagt sie, fand ich sie schließlich. Und dann sagt sie, ich kehrte an den Ort des Lagers zurück, aber dort war niemand mehr, der rief oder antwortete. Alle waren gegangen, niemand war mehr zu sehen. Also ging ich zu dem Platz zurück, an dem ich zuvor gewesen war, also wo mein Zelt war oder wo mein Platz war. Ich dachte, dass sie, wenn sie merken, dass ich verloren gegangen bin, zu mir zurückkommen würden. Und während ich dort an meinem Platz saß, schlief ich ein. Safwan bin Mu'attal Salami Zakwani war hinter dem Heer geblieben. Es war seine Aufgabe, hinter dem Heer zurückzubleiben, um verlorene Gegenstände einzusammeln und mitzunehmen. Als er am Morgen in die Nähe meines Aufenthaltsorts kam, sah er den Körper eines schlafenden Menschen. Er erkannte mich, als er mich sah, denn er hatte mich ja schon vor dem Gebot zur Verschleierung gesehen. Sie sagt, ich wachte durch sein Inna Lillah auf, als er mich erkannte. Als er mich gesehen hatte, ich verhüllte mein Gesicht mit meinem Umhang. Bei Allah, wir haben kein Wort miteinander gewechselt und ich habe außer seinem Inna Lillah nichts von ihm gehört. Er stieg von seinem Kamel ab, ließ es niederknien und legte seinen Fuß auf das Vorderbein des Kamels.
Ich stand auf, ging zum Kamel und setzte mich darauf. Er führte das Kamel, bis wir zur heißen Mittagszeit das Heer erreichten, das zu dieser Zeit gerastet hatte. Hazrat Aisha berichtet, derjenige, der untergehen sollte, ist untergegangen, und derjenige, der den größten Anteil an der Verleumdung hatte, war Abdullah bin Ubay bin Sulul. Urwa sagte, mir wurde berichtet, dass Geschichten, Gerüchte zu ihm gebracht und in seiner Gegenwart erwähnt wurden. Er bestätigte sie und hörte aufmerksam zu, bohrte nach und fragte weiter nach. Urwa sagte auch, es wurde kein anderer namentlich als Beteiligter an der Verleumdung erwähnt, außer Hassan bin Sabit, Mista bin Usasa, Hamna bin Jahash und einigen anderen, deren Namen ich nicht kenne. Das hat derjenige gesagt, der dies überlieferte. Aber es war eine ganze Gruppe, wie Allah der Allmächtige sagte. Und den größten Anteil der Schuld trug Abdullah bin Ubay bin Sulul. Urwa sagte, Hazrat Aisha mochte es nicht, wenn jemand in ihrer Gegenwart schlecht über Hassan sprach und sie sagte, er ist derjenige, der gesagt hat, mein Vater und sein Vater, also das heißt mein Vater und der Vater meines Vaters, und meine Ehre sind ein Schild für die Ehre Mohammeds sallallahu alaihi wasallam im Vergleich zu euren Herausforderungen, zu euren Angriffen. Er hatte also große Hochachtung vor dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, eine tiefe Aufrichtigkeit und Treue in seiner Beziehung. Deshalb mochte sie es nie, wenn schlecht über ihn gesprochen wurde. Hazrat Aisha führt fort, als wir in Medina ankamen, war ich einen Monat lang krank. Die Reise begann. Diese Leute erreichten ihren Bestimmungsort. Die Karawane zog weiter. Sie erreichten Medina und dann, sagt sie, wurde ich dort krank. Die Leute hörten nicht auf, über die Verleumder zu sprechen. Ich wusste nichts davon. Ich war krank und zu Hause, nichts davon war mir bekannt. Was mir in meiner Krankheit Unruhe bereitete, war eher, dass ich nicht die gleiche Gunst vom Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam spürte, die ich sonst von ihm gewohnt war. Wenn ich krank war, kam der Gesandte Allahs als ich krank war, kam der Gesandte Allahs zu mir, begrüßte mich und fragte, wie geht es dir? Dann ging er wieder. Das war alles, nicht mehr als das. Das beunruhigte mich. Ich wusste nichts von dem Übel, bis ich eines Tages hinausging, als es mir etwas besser ging. Ich ging mit Mista zum Manasseh und es war der Ort, an den wir hinausgingen, um die Notdurft zu erledigen. Wir gingen nur von Nacht zur Nacht hinaus. Also das war vor der Zeit, als wir Toiletten in unseren Häusern bauten. Also das heißt, für unsere Notdurft gingen wir hinaus und das taten auch die Frauen nachts. Damals gab es keine Toiletten in den Häusern. Dann sagte sie, unser Brauch war, wie bei den Arabern üblich, für unsere Notdurft hinauszugehen. Wir empfanden es als unangenehm, Toiletten in unseren Häusern zu haben. Aber dann wurde es später üblich, Toiletten auch in den Häusern zu bauen. Weiter sagt sie, dass Mista, welche die Tochter von Abu Luhum bin Mutlib bin Abd Munaf war, und ihre Mutter war die Tochter von Sakhr bin Amr, welche wiederum die Tante von Hazrat Abu Bakr Siddiq war. Und deren Sohn war Mista bin Asasa bin Abada bin Mutlib. Und deren Sohn war Mista bin Asasa bin Abd bin Mutlib. Und sie gingen zurück zu ihrem Haus, als diese ihre Notdurft verrichteten. Daraufhin sagte plötzlich Mista, Schlechtes soll mit Mista geschehen. Ich sagte daraufhin, wie falsch dies war zu sagen. Sagst du zu einer Person etwas Schlechtes, die in der Schlacht von Badr dabei war? Daraufhin sagte sie, O du Ahnungslose, weißt du denn nicht, was er gesagt hat? Daraufhin sagte ich nein, und sie erzählte mir die ganze Begebenheit. Hiernach verschlechterte sich mein Zustand noch mehr. In einer anderen Überlieferung heißt es, als wir für die Notdurft hinausgingen, war Mista mit mir, und sie stolperte im Glauben und sagte,
Schlechtes soll mit Mister geschehen. Daraufhin sagte ich, du sagst Schlechtes über deinen Sohn? Daraufhin schwieg sie. Nach einer kurzen Zeit wiederholte sie diese Worte und ich sagte wiederum, du sagst Schlechtes über deinen Sohn? Beim dritten Mal sagte sie wieder, er soll ins Verderbnis stürzen. Ich schimpfte mit ihr. Daraufhin sagte sie, also sie stolperte quasi nicht im Glauben, sondern wo sie daran dachte, über das, was passiert ist und über ihren Sohn nachdachte, stolperte sie immer aus Versehen. Also Aisha führt fort, ich schimpfte mit ihr. Daraufhin sagte sie, bei Gott, ich sage nur deinetwegen Schlechtes über meinen Sohn. Daraufhin fragte ich, warum meinetwegen? Danach legte sie alles offen dar. Ich fragte, ist es das, was heutzutage erzählt wird? Und sie sagte, bei Allah, ja. Dann kam ich nach Hause und die Notdurft, die ich verspürte, war nicht mehr vorhanden. So fühlte es sich an. Daraufhin kam der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu mir und begrüßte mich. Dann fragte er mich, wie es mir geht. Dann fragte ich ihn, ob ich zu meinen Eltern gehen könne. Denn sie sagt, dass sie von ihren Eltern wissen wollte, erfahren wollte, inwiefern all dies stimmt, was erzählt wird und ob es erzählt wird. Ibn Hisham erzählt, als Hazrat Aisha zu ihren Eltern ging, hatte sie noch keine Ahnung über diesen Vorwurf und die Begebenheit um Mista ereignete sich auch später. Also es gibt jedenfalls beide Erzählungen, beide Überlieferungen. In der anderen Überlieferung heißt es, dass Hazrat Aisha sagt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam mich mit einem Sklaven schickte. Ich kam nach Hause und sah meine Mutter Roman im Erdgeschoss und meinen Vater Hazrat Abu Bakr im oberen Bereich des Hauses, im oberen Geschoss. Er las den Koran. Er war dabei, den Koran zu lesen. Diese Überlieferung ist in Bukhari zu finden. Ich fragte meine Mutter, oh meine liebe Mutter, was erzählen die Leute rum? Meine Mutter sagte zu mir, oh meine liebe Tochter, bleib standhaft und habe Geduld. Bei Allah, es ist selten zu sehen, dass eine hübsche Frau mit einem Mann verheiratet ist und dieser noch andere Ehefrauen hat, die vieles über die eine Ehefrau sagen. Es passiert oft. Hazrat Aisha fragte, Subhanallah, sagen auch die Leute so etwas über mich? In einer anderen Überlieferung heißt es, dass als Hazrat Aisha in das Haus hineinkam, kam Hazrat Abu Bakr vom oberen Geschoss hinunter und fragte, was ist mit ihr? Er fragte meine Mutter, was ist mit ihr? Daraufhin sagte meine Mutter, die Erzählungen, die Gerüchte haben sie erreicht, die über sie kursieren, welche über sie erzählt wurden. Daraufhin kamen Hazrat Abu Bakr die Tränen. Er sagte, oh meine liebe Tochter, ich verspreche dir, oder ich versprich mir, dass du nach Hause, oh meine liebe Tochter, ich verspreche dir, dass du nach Hause kommen darfst. Und daraufhin sagte sie, dass sie zurückgekehrt sei, also wo sie gewohnt hat. Hazrat Aisha sagt, dass ich die ganze Nacht weinte, so lange, bis es wieder Morgen war. Ich konnte nicht einschlafen, da meine Tränen nicht stoppten. Hazrat Aisha sagt, als es eine Pause in den Offenbarungen, eine Unterbrechung in den Offenbarungen gab, koranischen Offenbarungen, rief der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ali bin Abi Talib und Hazrat Usama bin Zaid zu sich und fragte diese beiden nach einem Ratschlag, was er nun mit Aisha tun solle. Hazrat Usama sagte dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, das, was wir über ihre Frau, er sagte zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, wir kennen über ihre Frau nur Positives. Also wir wissen, dass sie nur Gutes vorweist. In einer weiteren Überlieferung heißt es, Osama sagte, dies ist nichts als eine Lüge und ohne Grundlage. Hazrat Alis Aussagen waren folgendermaßen, O Prophet Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah hat sie in dieser Hinsicht nicht beschränkt. Es gibt außer ihr noch viele andere Frauen. Befragen Sie auch die Bedienstete, sie wird sicherlich die Wahrheit sagen. Hazrat Ali hatte also Zweifel zum Ausdruck gebracht.
Hazrat Aisha berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Barira, die Bedienstete, rief. Sie war eine Bedienstete. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: O Barira, hast du etwas bemerkt, das dich an ihr zweifeln lässt? Barira antwortete: Ich schwöre bei dem Wesen, welches sie mit der Wahrheit gesandt hat. Ich habe in ihr keine solche Sache gesehen, die seltsam wäre. Außer dieser Tatsache, dass sie noch eine junge Frau ist und den gekneteten Teig für den Haushalt stehen lässt und dabei einschläft. Die Hausziege frisst diesen Teig dann auf. Also mit anderen Worten, sie will damit sagen, dass sie durch diesen plötzlichen Schlaf, wenn sie einnickt, ein wenig Nachlässigkeit zeigt. Darüber hinaus gibt es nichts auszusetzen, beziehungsweise es gibt keine schändliche Tat, die man ihr vorwerfen könnte. In einer anderen Überlieferung heißt es, ein Gefährte des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zeigte Strenge gegenüber dieser Bediensteten und sagte zu ihr: Sage dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam die Wahrheit. Soweit, dass diese Person sie sehr stark ausgefragt hat. Sie sprach: Nur Allahs Wesen ist rein. Ich schwöre bei Allah, ich kenne sie so, wie ein Goldschmied sich mit reinem Gold auskennt. Ich habe sie stets als ein guter Mensch erlebt. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam auch Ayman bezüglich Hazrat Aisha fragte. Sie sagte: Ich schütze meine Ohren und meine Augen. Ich habe über Aisha stets das Gute gedacht und nur Gutes über sie gehört. Hazrat Aisha berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam auch seine andere Ehefrau Hazrat Zainab bint Jahash über sie gefragt hat. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fragte Hazrat Zainab: Welche Kenntnis hast du darüber, was gerade im Umlauf ist? Oder was denkst du darüber? Sie antwortete: O Prophet Allah sallallahu alaihi wasallam, ich schütze meine Augen und Ohren, also ich bin gesund und spreche mit Verstand, bin bei klarem Verstand, dass ich nur Gutes über sie weiß. Ich habe nur Gutes gesehen. Hazrat Aisha sagt, das war die Ehefrau, die von den Ehefrauen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam am meisten mit mir konkurrierte und mir ebenbürtig war. Also Hazrat Aisha sagt damit, dass Hazrat Zainab jene war unter den Ehefrauen, die es vermochte, mit ihr zu konkurrieren. Indes hat Allah sie aufgrund ihrer Taqwa geschützt und bewahrt. Sie hat keine falsche Aussage getätigt. Hazrat Aisha sagte, aber ihre Schwester Hamna, also die Schwester von Hazrat Zainab, ihre Schwester Hamna hat indes für diese Sache gestritten. Sie hat, was dieses Gerücht angeht, auch mitgestritten. Und so ging sie mit jenen unter, die auch untergingen. Sie sagte, also Hazrat Aisha sagt, bei Allah über die Person, über die dies auch erzählt wurde, also Safwan bin Mu'attal, sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, heilig ist Allah, ich schwöre bei dem Wesen, in dessen Hand mein Leben ist. Also Hazrat Safwan bin Mu'attal selbst sagte zu diesen Gerüchten, der Mann, über den diese Gerüchte kursierten, heilig ist Allah, ich schwöre bei dem Wesen, in dessen Hand mein Leben ist. Ich bin mit keiner Frau eine unerlaubte Beziehung eingegangen. Hazrat Aisha sagte, führt fort, später ist er dann auf dem Wege Allahs den Märtyrertod gestorben. Also das heißt, er war eine solch fromme Person, die den Rang des Märtyrers sogar erlangte. Allama ibn Ishaq sagte hierzu, Ayyub, die Frau von Hazrat Abu Ayyub Khalid bin Zaid Ansari, sagte zu ihm, O Abu Ayyub, hast du auch gehört, was die Menschen über Hazrat Aisha sagen? Abu Ayyub sagte, ja, ich habe es gehört. Dies ist alles eine Lüge. O Ayyub, könntest du eine solche Handlung selbst begehen? Ayyub sagte, ich schwöre bei Gott, ich könnte nicht eine solche Handlung begehen. Abu Ayyub sagte, Aisha ist ja viel besser und vortrefflicher als du. Wie könnte sie denn eine solche Tat begehen? In Sahih Bukhari heißt es, ein Mann der Ansar, Sahaba, sagte, O Allah, du bist rein. Es ist nicht unsere Aufgabe, dies zu verbreiten. O Gott, rein bist du. Dies ist eine sehr große Verleumdung. Und das ist eine Überlieferung aus Bukhari. Allama ibn Hajar, der das Buch Bukhari kommentiert hat, schreibt, diese Aussage hat Abu Ayyub Ansari getätigt und Hazrat Ubay bin Ka'b hat diese Überlieferung tradiert, dass er diese Aussage gegenüber seiner Frau Tufayl getätigt hat. Hazrat Aisha sagte, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sich am selben Tag erhob.
Er sallam, äußerte Missfallen gegenüber Abdullah bin Ubay und er sallam, befand sich am Rednerpult. Er sagte: O Gemeinde der Muslime, wer rettet mich vor einem solchen Menschen, durch den mich bezüglich meinen Familienmitgliedern Schmerz zuteil wurde? Bei Allah, ich weiß bezüglich meinen Familienmitgliedern nichts außer Gutes und sie hat von einer solchen Person gesprochen. Also von Safwan bin Mu'attal, von der ich nichts weiß außer Gutes. Das heißt, auch vom Mann bezeugte der heilige Prophet sallam, dass er in ihm nur Gutes gesehen hat. Und er kam nicht zu meinen Familienangehörigen, es sei denn mit mir. Und ich machte mich auf keine Reise, auf die er mich nicht unbedingt begleitete. Hazrat Aisha sagte, dass Hazrat Sa'd bin Muaz, der Bani Abd al-Ashhal entstammte, aufstand. Gemäß anderen war es Hazrat Usaid bin Husair, der aufstand. Er sagte: O Prophet Allah sallam, ich werde sie retten. Als der heilige Prophet sallam seinen Schmerz, Sorgen und Kummer vor den Menschen äußerte, stand er daraufhin auf und sagte: Ich werde sie retten von den falschen Anschuldigungen, die gemacht wurden und dem Leid, der ihm sallam bezüglich seiner Familienmitglieder zugefügt wurde. Wenn er von den Aus sein wird, so werde ich ihn enthaupten. Und wenn er von unseren Brüdern, dem Stamm Khazraj, sein wird, dann werden wir entsprechend den Anweisungen handeln, den sie sallam, uns geben werden, die sie uns geben werden. Hazrat Aisha berichtet, dass eine Person aus den Khazraj aufstand und die Mutter von Hassan aus dem Zweig dieses Stammes seine Cousine väterlicherseits war. Und es war Sa'd bin Ubadah und das Oberhaupt des Stammes Khazraj. Hazrat Aisha sagte, dass er zuvor ein guter Mensch war, doch sein Ehrgefühl brachte ihn zur Überschreitung. Als dies gesagt wurde, stand er auch auf und widersprach Sa'd. Er sagte: Bei Allah, du hast falsch gesprochen. Du wirst ihn nicht töten, noch besitzt du die Kraft, ihn zu töten. Hätte er zu deinem Stamm gehört, hättest du nicht gewollt, dass er getötet wird. Hazrat Usaid bin Husair erhob sich. Er war der Cousin Sa'ds väterlicherseits. Er sagte zu Sa'd bin Ubadah: Du hast falsch gesagt. Bei Allah, wir werden ihn sicherlich töten. Du bist ein Heuchler und kämpfst und streitest auf der Seite der Heuchler. Hazrat Aisha überliefert, dass auch die Gefährten begannen, sich untereinander darüber zu streiten. Hazrat Aisha überliefert, dass dadurch beide Stämme, die Banu Aus und Banu Khazraj, in Zorn entfachten, bis sie sogar bereit waren, sich gegenseitig zu bekämpfen. Der heilige Prophet sallam stand auf dem Rednerpult. Hazrat Aisha überliefert, der heilige Prophet sallam forderte sie kontinuierlich dazu auf, die Gefährten leiser zu sein, nicht zu streiten, bis sie letztendlich schwiegen und auch der heilige Prophet sallam schwieg. Hazrat Aisha überliefert, ich weinte den ganzen Tag, meine Tränen hörten nicht auf zu fließen, noch konnte ich schlafen. Sie führt fort, auch meine Eltern verweilten bei mir und ich weinte 2 Nächte und einen Tag lang. Weder hörten meine Tränen auf zu fließen, noch konnte ich schlafen, bis ich daran dachte, dass dieses Weinen mein Herz zerreißen würde. In dieser Zeit saßen meine Eltern bei mir und ich war am Weinen, als eine Ansari-Frau um Erlaubnis bat, zu mir zu kommen. Ich gestattete es ihr. Sie setzte sich und begann, mit mir zu weinen. Hazrat Aisha überliefert, wir befanden uns noch in diesem Zustand, als der heilige Prophet sallam sich zu uns begab, das Salam sagte und sich hinsetzte. Hazrat Aisha überliefert, und der heilige Prophet sallam hatte sich nie zu mir gesetzt, seitdem diese Gerüchte erzählt wurden, hatte er sich nicht zu mir gesetzt. Also das heißt, seit diesem Vorfall hatte er sich nicht zu ihr gesetzt. Er sagte von weitem immer nur den Friedensgruß und ging wieder fort, nachdem er sich nach ihr erkundigt hatte. Sie berichtet weiter, er verblieb 1 Monat lang dort. Das heißt, dieser Vorfall dauerte insgesamt 1 Monat lang an. Ihm wurde über die Begebenheit mit mir, über meine Person, was über mich erzählt wurde, keine Offenbarung herabgesandt. Hazrat Aisha überliefert, der heilige Prophet sallam rezitierte dann das Tashahhud, als er sich setzte. Dann sagte er: O Aisha, sieh, über dich wurde mir dieser Vorfall berichtet. Wenn du also unschuldig bist, wird Allah deine Unschuld bestätigen. Und wenn dir ein Fehler unterlaufen ist, bitte Allah um Vergebung und wende dich in Reue zu ihm. Denn wenn der Mensch etwas eingesteht, dann um Vergebung bittet, wendet sich Allah ihm mit Gnade zu. Hazrat Aisha berichtet, als der heilige Prophet sallam ausgesprochen hatte, stoppten meine Tränen durch seine Worte, ich spürte keine weiteren Tropfen an Tränen mehr. Ich sagte zu meinem Vater, also Hazrat Abu Bakr, antworten Sie dem heiligen Propheten sallam von meiner Seite darüber, was er über mich gerade gesagt hat oder was er gerade gesagt hat. Mein Vater sagte, bei Allah, ich weiß nicht, was ich zum heiligen Propheten sallam sagen soll. Das heißt, er wusste nicht, was er überhaupt antworten soll. Dann sagte sie, ich bat dann meine Mutter, dass sie dem Gesandten Allah sallam
auf das, was er sallallahu alaihi wasallam gesagt hatte, zu antworten. Meine Mutter sagte, bei Allah, ich weiß nicht, was ich im Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam sagen soll. Sie gab die gleiche Antwort. Hazrat Aisha sagt, dann sagte ich selbst, und ich war damals noch ein junges Mädchen und wusste nicht viel über den Heiligen Koran, ich sagte, bei Allah, ich weiß, dass ihr über diese Begebenheit gehört habt, so viel gehört habt, dass es sich in eure Herzen festgesetzt hat. Sie hatte den Gedanken, dass ich vielleicht schlecht sei. Und ihr achtet dies als Wahrheit. Wenn ich euch jedoch sage, dass ich unschuldig bin, dann, dass ich es nicht getan habe, dann werdet ihr mich darin nicht bestätigen. Und wenn ich euch etwas gestehe und Allah weiß, dass ich davon frei bin, ich habe es definitiv nicht getan, dann werdet ihr mich für wahrhaftig halten. Dann werdet ihr das für die Wahrheit halten. Dann werdet ihr sagen, ja, sie war schuldig und zeigt jetzt Reue. Sie erzählt, ich sagte, bei Allah, ich finde kein Beispiel für mich, kein Vorbild für mich und euch, außer dem Vorbild des Vaters von Josef, als er sagte, das heißt, ich habe nur das Beispiel von Josefs Vater vor Augen, als er sagte, so obliegt mir nun geziemende Geduld und Allah ist um Hilfe anzurufen, wieder das, was ihr erzählt. Also, dass nur sehr viel Geduld für mich angemessen ist und das, was ihr beschreibt, für dessen Veränderung kann nur Allah allein um Hilfe gebeten werden und nur er wird um Hilfe gebeten werden. Nachdem ich das gesagt hatte, wandte ich mich um und legte mich auf mein Bett und Allah weiß, dass ich unschuldig war und Allah würde meine Unschuld bald offenbaren. Aber bei Gott, ich hätte nicht gedacht, dass Allah eine koranische Offenbarung über mich herabsenden würde. Mein Status war meiner Meinung nach geringer als dass Allah über mich in einer koranischen Offenbarung sprechen würde. Aber ich hoffte trotzdem, dass der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam einen Traum im Schlaf sehen würde, durch den Allah mich als unschuldig beweisen wird. Also ich wusste, dass Allah den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam über meine Unschuld informieren wird, aber ich wusste nicht, dass ein Vers des heiligen Koran hierfür offenbart werden wird. Sie sagt, bei Allah, der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam hat seinen Sitzplatz nicht verlassen, noch hat eines der Familienmitglieder den Ort verlassen, bis auf ihm die Offenbarung herabgesandt wurde und solch ein Zustand über ihn kam, der von solch hoher Intensität war, dass sogar der Schweiß von ihm wie Perlen tropfte. Und es war ein Wintertag, doch aufgrund der Last dieser Worte, welche ihm sallallahu alaihi wasallam offenbart wurden, begann er an zu schwitzen. In Sirat ibn Hisham heißt es, dass Hazrat Aisha berichtet, dass ihm sallallahu alaihi wasallam eine Decke umgelegt und unter seinem gesegneten Kopf ein Lederkissen gelegt wurde. Als ich dies sah, geriet ich nicht in Panik, da ich wusste, dass ich unschuldig bin. Hazrat Aisha sagt, ich wusste, dass eine Offenbarung herabgesandt wird zur Zeit und ich war nicht panisch, da ich wusste, dass ich unschuldig war. Selbst wenn es eine Offenbarung ist, wird Allah mich freisprechen und Allah wird mir kein Unrecht tun. Was meine Eltern anbelangte, was sie anbetraf, so schwöre ich beim Wesen, in dessen Hand Aishas Leben ist, dass der intensive Zustand der Offenbarung noch nicht vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam abgeklungen war. Als ich das Gefühl hatte, da hatte ich das Gefühl, dass die Seelen der beiden sie verlassen würden. Beide meiner Eltern waren also furchterfüllt, dass darüber, was die Leute herum erzählten, ein entsprechender Vers von Allah herabgesandt werden könnte und sich deren Gerüchte bewahrheiten könnten. Dann, als der Offenbarungszustand vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam abklang, setzte sich der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hin und wich sich den Schweiß von der Stirn. Hazrat Aisha berichtet, der Zustand klang vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ab und er lächelte. Das erste, was er sallallahu alaihi wasallam sagte, war: O Aisha, Allah hat dich freigesprochen. Hazrat Aisha berichtet, meine Mutter wies mich an, steh auf und geh zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Ich sagte, nein, bei Allah, ich werde nicht zu ihm gehen, weil ich niemanden anderes loben werde, außer Allah. Hazrat Aisha sagte, Allah sandte nieder die Verse, diejenigen, welche die große Lüge vorbrachten und so weiter. Es waren diese ganzen 10 Verse, es sind die Verse 12 bis 21 aus der Surah Nur, die herabgesandt wurden, diesbezüglich. Dann, als Allah dies zu meinem Freispruch herabgesandt hatte, sprach Hazrat Abu Bakr Siddiq über Mista bin Assasa, dem er zuvor aufgrund seiner Verwandtschaftsbande zu ihm und aufgrund dessen Armut finanzielle Unterstützung gewährte. Mista gehörte ja auch zu den Leuten, die diese Gerüchte verbreiteten. Ihm pflegte Hazrat Abu Bakr finanzielle Hilfe zu geben. Er sagte, bei Gott, ich werde nie wieder was für Mista ausgeben, nach dem, was er über Aisha gesagt hat. Hierauf sandte Allah, der Allmächtige, folgenden Vers.
Und die unter euch, die Reichtum und Überfluss besitzen, sollen nicht schwören. Und bis zum Ende des Verses. Dieser Vers endet dann mit den Eigenschaften, mit dem Teil, dass dieser Vers herabgesandt wurde von Al-Ghafur und Al-Rahim, also dem Allverzeihenden und dem Barmherzigen. Und dann, als dies geschah, sagte Hazrat Abu Bakr, wieso nicht? Zuvor hatte er ja geschworen, dass er ihm keine finanzielle Hilfe mehr geben würde. Nach diesem Vers sagte er aber, wieso nicht? Ich schwöre bei Allah, ich möchte, dass Allah, der Allmächtige, meine Sünden verdeckt, so auch meine Sünden verdeckt. So begann er Mista wieder die finanzielle Hilfe zu geben, die er ihm zuvor immer gab. Er sagte, ich schwöre bei Allah, ich werde davon nie ablassen. Dies war also eine Erwähnung über diese Begebenheit, über diesen Vorfall. Den Rest werde ich inshallah künftig vortragen. Heute möchte ich nochmal auf Gebete hinweisen. Beten Sie für die Ahmadis in Bangladesch. Möge Allah, der Allmächtige, ihre Umstände schnellstmöglich verbessern. Beten Sie auch für die Ahmadis in Pakistan. Möge Allah, der Allmächtige, auch ihre Umstände schnellstmöglich verbessern. Beten Sie auch für die unschuldigen Palästinenser. Möge Allah, der Allmächtige, ihnen gnädig sein. Beten Sie für die muslimischen Länder, die Führer, dass Allah, der Allmächtige, ihnen Vernunft schenkt und sie die Rechte ihrer Völker erfüllen und nicht zu Tyrannen werden, denn durch ihre eigene Unterdrückung erst werden die Feinde ermutigt, dass sie ebenfalls die Muslime foltern, weil sie wissen, dass ihre eigenen Anführer deren Rechte nicht erfüllen. Wie können sie dann uns dazu auffordern? Möge Allah, der Allmächtige, die muslimische Umma gnädig sein. Der muslimischen Umma gnädig sein. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر